Wo wollen wir denn hin? Einfach der Nase nach. Wirst du etwa müde? Ja! Du solltest echt nicht so viel saufen. Kriegen wir nicht dafür tierisch Ärger? Die werden das überhaupt nicht merken. Sieht sowieso die ganze Zeit so aus. Was soll denn das denn? Ich bring dich zu deinem Vater, damit er auf dich aufpassen kann. Komm schon, haben wir ein bisschen Spaß. Sie reparieren den Pinguin, Mann. Nö. Opa, das Teil geht nicht. Oh Gott. Drecksteil. Ich hab Hunger. Einfach mir nach. Oh Gott. Oh. Alles klau warm. Schlüppert sie ja. Man wird ihnen den Wengel wegnehmen. Tut mir lang. Das können sie laut sagen und gar nicht laut genug. Sie sind hübsch, wenn sie wirklich sind. Du kotzt nicht an. Danke, dass sie so zahlreich erschienen sind. Gebt ihre Hände weg. Oh Gott. Meine Güte. Wie ist denn dein Stripper-Name? Sehe ich denn wie eine aus? Ich nenn mich Cinderella. Willst du ein bisschen Spaß haben? Yeah. Bist ein hübsches Mädchen, kapiert? Und der Mädchen hat nen Opa. So was kennen wir nicht, ist komisch. Oh. Oh. Du trinkst eine Worte, such a sweet surprise. Tastes so gut. Make the grown man cry. Sweet Cherry Pie. Yeah. Sweet Cherry Pie. Yeah. Sweet Cherry Pie. Sweet Cherry Pie.